Botte, Schmalz und Roh. In den 60er Jahren machte Willy Milowitsch Fernsehreklame für Bottram, eine in Nippes und Ehrenfeld hergestellte Kölner Margarine, die irreführend das rheinische Synonym für Butterbrot deutschlandweit bekannt machte. Allerdings war in dem von Apotheker Benedikt Klein erfundenen Brotaufstrich alles Mögliche, aber vermutlich keine Butter drin. In der Eifel war der Verzehr von Margarine lange Zeit verpönt. Jodbotte unter Butteram galt als Statussymbol. Bei uns kam erst Margarine ob de Dich, als der Vater an Arteriosklerose erkrankt. Bis in den 50er Jahre hinein wurde vielerorts noch gebuttet, also aus Milch im Butterfass selbst Butter hergestellt. Die Dreiburger Zeitungskollegen Elvira und Manfred Hilgers nahmen mit einer kleinen Hußmolkerei in den späten 80er Jahren das Buttermachen noch einmal hobbymäßig auf. Die meisten Butterfässer landeten zu der Zeit als Zierrat neben Dreschflegeln, Hamere, Pferdekummet und Schlottefasse, Schleifsteinhülle, beim Sensen oft aus Ochsenhörnern, in Höfen und an Hauswänden, Matthorg und Siet, alles wurde an die Wand gehängt. Im übertragenen Sinne wird im Hochdeutschen zugebuttert, subventioniert. Wer in Diskussionen wenig Standhaftigkeit an den Tag legt, reagiert butterweich. Auf Platt fragt man ein Liebespaar nach gewisser Zeit, Ludwig Prinz aus Zerkalifornien, Entschuldigung, hat mir die Story erzählt, redet man oft gegenüber einem Liebespaar, wenn es sich anfangs kennengelernt hat, nach einer gewissen Zeit noch und buttet es noch. Also klappt es, flubbet, wächst da zusammen, was zusammen gehört, oder stockt es etwa beim Buttern. Als alternative Aufstriche aufs Butterbrot in schlechten Zeiten nennt Fritz Gönn übrigens Eierschmer, also Rührei, Röbekrötsche, Zuckerrübensirup und Klotzefett. Klotzefett von Klotz, Geflügelschmalz. Peter Weber gab seinem Buch über Leben und Arbeiten in der Wehrsdorfer Eifel den Titel Brommeschmer und Raumestück, wobei ersteres Pflaumenmus, letzteres wohl Rahm ist. Bei uns hieß das für mich Äglie Fell, auf der warmen Milch hingegen Rom.